Alter, ich hab mich wieder selbst angebaut, ich dummdöde. Ja, ich bin auch so ein richtiger Dummdöde, Digga. Ich weiß nicht, was ich gefunden habe. Ihr seht das ja. Das ist zwar ein anderer Name, aber es ist auf jeden Fall ein Fallgeist-Modi. Ja, ihr habt es richtig gehört, einfach Fallgeist in Fortnite. Wie geil ist das bitte von der Skala von 1 bis 10? Ich liege in meinem Bett, scrollt durch TikTok, denkt mir, was ich heute aufnehmen soll. Auf einmal sehe ich, huch, Fallgeist in Fortnite, Digga. Und ich würde sagen, wir schnacken nicht mehr lange rum. Lass auf jeden Fall ein Like und ein Abo da. Sehr, sehr wichtig. Kuss auf die Nuss. Und ich würde sagen, rein, Olga. So, wir gehen jetzt auch schon in die ganze Map rein. Okay, das sieht auf jeden Fall aus. Okay, wir sind hier in einer Box und starten jetzt einfach das Spiel. Bin auf jeden Fall gespannt. Ich mach das Ganze alleine. Und... Ihr kennt das Prinzip. Das wird zerstört nacheinander. Und ihr müsst... Springen. Das ist gar nicht so leicht, wenn ich ehrlich bin. Aber auf jeden Fall richtig... Wenn ihr das mit Freunden zocken könnt, ist das schon krass. No fucking joke. Nein! Jaha! Digga! Wie weit ich runter fliege einfach, Digga. Hey, Sprung! Hab ich geschafft. So, okay, gehen wir. Ich hab genug vom Ganzen. Mal gucken, was passiert. Man kann so. Guckt euch das Wasser an. Wie ein Fallgeist einfach. Wie ein Fallgeist einfach. Okay, und was passiert mit dem Roter Feld? Man stirbt. Okay, und man stirbt einfach. G2G's. So Leute, ich probier jetzt vielleicht doch den ein oder anderen Mitspieler zu finden. Und dass ich das mit ihm dann zocken kann. Oder vielleicht noch mehr Fallgeist-Maps. Und dann würde ich sagen, bis gleich. So, wir gehen jetzt rein in die Map. Ich weiß aber nicht, ob man ein Team wechseln muss. Ich hab diese Map erst, keine Ahnung, einmal gezockt. Und das war kein Kino. Rolos, alle gegen Heine. Das ist ja kein Rombion. Ach du, die hab ich schon mal gezockt. Die hab ich schon mal gezockt. Ja, rein da jetzt. Aber die ist gut, oder? Muss man da Team wechseln? Ich weiß es gar nicht. Hä? Nein, muss man nicht. Hä? Das ist die Poil, das ist schlecht? Ja. Nein. Letzte Games beginn. Ich schiebe das hin. Ich schiebe das einfach. Nein, ich bin unten. Perfekt. Ey, er fickt mich, hat mich gefickt. Schade, dass man hier auch nichts... Alter, du hast mich fast genommen. Ja, du musst auch, Digga. Du nimmst auch meine Ehre, Digga. Was machst du? Ey, ich bin mir alles von den Potsdamas. Nein! Das ist ja noch mein fucking Leben, Digga. Ey, ich liebe dieses Spiel, dass der Hextile fucking toll ist. Ich gewinn da immer, immer. Immer? Gewinnst du? Ja, das ist so einfach. Ja, das ist schwer, Digga. Ich hab von Rupert immer diese Tipps und Tricks reingemacht. Der gewinnt immer viermal, ne, sechsmal hintereinander. Krass. Weggehängt. No! Ja. Ja. Nein, ich habe das letztlich runtergebaut. Ja, ich muss auch, Digga. What the fuck. Okay, jetzt wird schon ein bisschen spannender, Jungs. Alter, ich pack mich ganz kurz hoch. Ich weiß nicht warum. Ich stehe, dann backe ich mich hoch. Ich bin über euch. Was? Ja, du gehst aber auch an die, du gehst. Ja, du gehst aber auch an die, du gehst. Ja, du gehst nicht mehr. Scheiße, ich hab mich selbst eingebaut. Nein. Hat meine Ehre genommen. Nein. Ey, geh mal weg, Digga. Alter, ehre Männer, bitte mein Weg. Nein! Ich bin bei der letzten Etage. Ich nicht. Nein, ich bin tot. Du hast mich ausgelöst. Hat er gewonnen, oder was? Ja, ich hab gewonnen. Du was? Ich hab gewonnen. Ich hab gewonnen. Ich hab gewonnen. Ich hab auch gewonnen. Ja, weil ich zuerst reingeschlungen bin. Ja, okay. Dann hab ich jetzt gewonnen, was? Jo, es gibt drei Runden, Digga. Ja. Man kann doch hier oben auch, wenn man sich ausspielen. Schade. Nein, gehst du halt. Worteil nicht. Alter, ich hab mich wieder selbst eingebaut. Ich dummdödel. Ja, ich bin auch so ein richtiger dummdödel, Digga. Ich baue nicht was selbst. Nein! Oh mein Gott, ich hab mich wieder selbst gekriegt. Ey, mehr mit du Ehrenlöger. Du hast ein Stil gebaut. Diese Runde sieht gut aus für mich. Glaube ich. Nein, für mich. Ich hab alles hier unten. Ah! Okay, beide sind weg. Scheiße. Aber ich bin immer noch pink. Ich bin immer noch hier oben. Nein, ich bin jetzt gelb. Zeit, blotch. Spaut einfach ein bisschen blotch, Jungs. Nein! Ich hab verkackt. Fuck! Ich bin ganz oben. Oh mein Gott, ich hab so eine geile Reihe gefunden. Ey, du darfst mich jetzt nicht hier rauskauen. Nein! Wir haben hier nicht getötet. Ey! Du hast mich wieder getötet, Jungs. Boah, ich bin jetzt in deinem Loch runtergefallen. Ich bin instant komplett von komplett oben runtergefallen. Ich bin einfach tot. Ey, ich bin so schlecht. Warte, Schild. Ich traf dich doch. Nein! Okay, ich hab noch zwei. Oh mein Gott. Pink ist ja noch voll viel. Mann, die ist halt hier runtergefallen. Hä? Oh oh. Pink ist ja noch voll viel. Batalea, pass auf. Oh mein Gott. Ich mach extra schräg. So, weißt du was ich meine? Damit der Junge so rumkappt. Das ist die Lücke. Nein! Ich hab gewonnen. Oh, das war so dumm von mir. Hast du's gesehen? Ich war noch voll kling. Ghost, sie für zwei Siege, Digga. Nein, aber einer zählte nicht. Doch, der zählt eigentlich nicht. Nein, das war eh gut. Ich hab eigentlich nicht gefallen. Der zählt nicht. 1-1-0 nicht. Ich mach jetzt eure Taktik. Ich bring einfach jeden um. So ein Grenzenpult, Mann. Ich glaub ich hab nen Plan. Ey, wusstet ihr, dass man auch mit der Spitze zu einmal rücken kann, wenn wir nicht kaputt? Nein. Mach. Die Bremse hat schon so schnell. Oh Gott. Ich bin noch bei Leela. Ich hab nen guten Plan. Vielleicht fährst du hier runter. Ich hab auch noch nen guten Plan. Ich hab auch noch nen guten Plan. Du bist gerade unten. Ich bin fast unten. Ich bin ganz... Ich bin über euch. Jetzt? Nein. Oh mein Gott, ich kann euch runter... Ich kann euch runter machen. Ich bin bei der letzten Entage. Jetzt vorletzten, vorletzten. Oh mein Gott, ich hab alles mit. Mein Plan ist Legende. Ja, ich bin gerade überflüssig. Und ganz oben. Juma, ich fand hier auch alles zugebaut. ich kann das echt gewinnen ich gewinne nein kann es sein ich bin noch ein übergehen mit allen flächen nein ich mag wo ich bin ich hab's gesagt ich gewinne einfach ausgedrückt ich hab alles fast untergebaust die gar beste tag im west hallo du hast verkassen am netz oh mein gott er hat deine ehre genommen was? ja 1 1 1 1 1 1 1 1 ja weil du auch die klasse genommen hast Danke, danke. Danke, danke.